Soll ich dich Soll ich dich einen Ich möchte Poesie in meinem Leben und Abenteuer und Liebe, ja, nicht die kunstvollen Posen der Liebe, sondern Liebe, die das Leben auf den Kopf stellt. Nein, da kunst du dich auch an! Bist du verbundet? Ja! Die Pest! Wollt ihr beide? Ja! Es war der Blick des Piratenkönigs, der auf seinen Schiff, Hylinder und Ritter rauskriegt. War das der Blick? Der tausend Schiffe trieb ins Meer? Was war das denn? Eine überaus würdige Summe für eine würdige Frage kann uns ein Stück die wahre Natur der Liebe zeigen. Wollt ihr auch das? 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 Vielen Dank.